mehr.
Meter, dann ist alles vorbei. Halte durch. Und hopp. Ja, endlich. Anscheinend hat es funktioniert. Die Blattpest ist geheilt. Hallo, Leute? Irgendwer in Schlupfhausen? Könnt ihr mich hören? Die Blattpest wurde geheilt. Ich habe es geschafft. Er hat es geschafft, meine kleinen Schlümpfe. Er hat die Blattpest besiegt. Heilige Schlümpfe, dann ist es endlich vorbei, oder? Oh, toll. Dann backe ich zur Feier des Tages einen Kuchen. Sag heftig, schick ihm ein Küsschen, Papa Schlumpf. Ich mag es aber nicht, geküsst zu werden. Hey, immer mit der Ruhe. Ich kann gar nicht hören, was ihr da sagt. Sehr schön, ich schlumpfe einen Storch, um dich abzuholen. Bis bald. Bis bald, Papa Schlumpf. Es ist vorbei. Endlich kann ich mir etwas Ruhe schlumpfen. Die Blattpest ist besiegt. Schlumpfhausen ist gerettet. Teamarbeit brachte uns Erfolg. Wer hätte das gewettet? Wieder einmal sind sie vereint. Es ist ein schlumpfiges Fest. Selbst Muffi scheint zufrieden, soweit seine Laune ihn lässt. Papa Schlumpf lächelt auch. Vorüber ist die Plage. Und er denkt an Gargamel und dessen erneute Niederlage. Er hat lange geflucht, gewütet und lamentiert. Verzaubert von der Blattpest wurde er von ihren Ranken arretiert. Doch als die Pflanze vertrocknet, ist die Bestie wieder frei. Gargamel wütet weiter und gibt noch immer nicht klein bei. Doch genug von ihm. Überlassen wir ihn seinen Beschwerden. Denn die Blumen und Pflanzen konnten alle gerettet werden. Wir kehren nun heim. Am Himmel prangen die Sterne und singen zusammen die Gefahr in weiter Ferne. Denn ein Schlumpf sollte immer feiern und lachen, sollte Freundschaft schenken und über andere wachen. Ich bin froh, dass es vorbei ist. Ich schlumpfe Poesie, aber es ist eine ganz schön schlumpfige Arbeit, den ganzen Tag lang Reime zu schlumpfen. Wie dem auch sei, vielen Dank an alle. Wir sollten das öfter machen. Schlumpft auf euch auf und habt einen guten Schlumpf.